Hallo und herzlich willkommen bei einer neuen Folge des Podcasts Familie Leben. Mein Name ist Anne Brandt und ich bin Paar- und Familiencoach. Heute möchte ich dich mit den 4 Aspekten für ein emotionales Gleichgewicht bekannt machen, die der amerikanische Psychologe und Sexualtherapeut David Schnarch aufgestellt hat. Ihre Quintessenz besteht darin, dich in deinem persönlichen Wachstum und deiner Paarbeziehung zu stärken. Um unsere engsten Beziehungen zu erfüllten Beziehungen erblühen zu lassen, müssen wir in unserem Leben immer wieder 3 Ebenen reflektieren. Die erste Ebene ist die der Selbstreflexion. Mit ihr verbinden sich auch Schlagworte wie Selbstentfaltung, Selbstempfindung, Selbsterforschung oder auch Selbstbestimmung. Wer bist du? Was willst du? Wohin zieht es dich? Was sind deine Werte und Ziele im Leben? Auf dieser Ebene geht es darum, immer wieder zu erspüren, was dir gut tut, was dir Energie gibt und auch was dir Energie raubt. Es geht um deine ganz individuellen Bedürfnisse, ganz unabhängig übrigens von deinem Partner, deinen Kindern und dem Rest der Welt. Es geht darum, dein Selbst zu stärken und dir dieser Stärke vor allem auch bewusst zu sein. Auf der zweiten Ebene geht es um die Gestaltung von Beziehungen und hier vor allem um Zweierbeziehungen, also um die Paarebene. Und auch wenn ihr als Elternpaar getrennte Wege gehen solltet, seid ihr dennoch als Elternpaar verbunden. Und wenn du alleinerziehend sein solltest, rückt hier dein soziales Netzwerk in den Blick, beziehungsweise dein Wunsch nach Zweisamkeit. Und so stehen auf dieser Ebene zum Beispiel folgende Fragen im Fokus. Was ist dir in einer Beziehung wichtig? Wie verhältst du dich deinem Partner bzw. deinem Ex-Partner gegenüber? Erkennst du die Individualität deines Partners an? Siehst du ihn bzw. sie wirklich? Schenkt ihr euch gegenseitig Energie oder raubt ihr einander Energie? Wachst ihr gemeinsam an Herausforderungen? Als Elternpaar seid ihr quasi die Architekten eures Familienlebens. Arbeitet ihr hier als Team oder beschränkt ihr euch gegenseitig, auch in eurer Selbstentfaltung? Auf der dritten Ebene sollten wir unsere Beziehungen innerhalb des vielschichtigen, dynamischen Systems unserer Familie reflektieren. Wie verhältst du dich als Mutter oder Vater? Wie agierst du? Und wie dein Partner innerhalb dieses Systems? Wie agiert ihr als Paar? Und wie reagieren eure Kinder? Wie kommuniziert ihr miteinander? Euer Familiensystem könnt ihr euch wie ein Mobile vorstellen. Alles steht hier miteinander in Verbindung. Und unsere Kinder halten uns den Spiegel vor. Damit meine ich, wenn etwas nicht wirklich stimmig ist im Gesamtgefüge einer Familie, dann sind es vor allem die Kinder, die ihren Emotionen noch ganz uneingeschränkt freien Lauf lassen und uns somit auf die verletzte, brüchige Stelle im System aufmerksam machen können. Die 3 Ebenen verstehe ich übrigens hierarchisch, denn erst wenn ich weiß, wer ich bin und was ich will, kann ich auch mit persönlicher Integrität in einer Zweierbeziehung leben. Und die Qualität der Paarbeziehung wiederum bestimmt maßgeblich, wie souverän wir als Eltern gemeinsam das Familienleben mit unseren Kindern gestalten. Ich möchte euch heute gerne 4 wesentliche Aspekte für ein emotionales Gleichgewicht vorstellen, die für alle 3 Ebenen äußerst bedeutsam sind. Der amerikanische Psychologe und Sexualtherapeut David Schnarch hat im Laufe seiner Arbeit mit Paaren 4 Aspekte als essentiell für erfüllte sexuelle Beziehungen und allgemein für menschliche Beziehungen herausgearbeitet. Die 4 Aspekte richten den Blick auf die Stärke und Eigenständigkeit unserer Persönlichkeit, die in jeglichen Beziehungen von Bedeutung sind und sich halt auch auf Interaktion mit unseren Kindern, Eltern, Freunden und Kollegen auswirken. Der erste Aspekt ist der eines stabilen und flexiblen Selbst.
Du solltest Klarheit darüber gewinnen, wer du bist, was du wirklich willst, welche Ziele du anstrebst und nach welchen Prinzipien du dabei leben möchtest. Vor allem, wenn in deiner Umgebung Menschen leben, die dich zu manipulieren versuchen oder dich verunsichern, ist es wichtig, bei dir zu bleiben. Je stabiler dein Selbstempfinden ist, umso besser kannst du auch zulassen, dass dein Partner in deinem Leben eine wichtige Rolle einnimmt. Du bist dann klarer in deiner Kommunikation, übrigens auch deinen Kindern gegenüber. Du kannst dich zeigen, wie du bist authentisch. Du kannst bei anderen Menschen Rat suchen, dich von ihnen inspirieren und sogar in deinen Entscheidungen beeinflussen lassen. Aber du allein hast es in der Hand, diese Entscheidungen wieder abzuändern bzw. anzupassen. Du kannst dich nämlich flexibel verhalten, ohne deine Identität und Integrität zu verlieren. Du bist der Hauptdarsteller und zugleich Regisseur deines Lebens und hast sogar Macht über das Drehbuch. Gleichzeitig sollte jedoch in deinem Bewusstsein sein, dass auch dein Partner, deine Freunde, Kollegen ebenfalls ihre eigenen Hauptdarsteller und Regisseure ihres Lebens sind. Der zweite Aspekt heißt ein stiller Geist und ein ruhiges Herz. Hiermit ist gemeint, dass es wichtig ist, dass du in der Lage bist, dich selbst zu beruhigen, dich selbst zu trösten und Trost zu suchen, sowie deine Verletzungen heilen zu lassen. Ein stiller Geist und ein ruhiges Herz bewirken auch, dass deine Ängste und diffusen Empfindungen nicht Macht über dein Leben gewinnen. Es geht bei diesem Aspekt also um die selbstständige, ja meditative Regulierung von Emotionen und Empfindungen, von überbordenden Liebesemotionen bis zu deinen Urängsten. Dazu ist es wichtig, deine inneren Gefühle und Unsicherheiten zunächst wahrzunehmen und anzuerkennen, als das, was sie sind, nämlich Zustände und Erregungen in dir selbst. Zwar befindet sich der Reizauslöser, dein Trigger, zumeist im Außen, aber es liegt allein an dir zu entscheiden, inwieweit dich das psychisch wirklich trifft und in dich eindringt. Von dieser Metaebene aus kannst du dann sowohl die positiven, glücksbeflügelten Emotionen bewusst rational in positive Energie umwandeln und für deine Ziele und Vorhaben nutzen, als auch die destruktiven Emotionen abmildern oder gar unwirksam machen. Und da wären wir auch schon beim dritten Aspekt, dem maßvollen Reagieren. Hier geht es konkret darum, ruhig zu bleiben, also gegenüber deinem Partner, deinen Kindern, ja auch dir selbst gegenüber, nicht überzureagieren, auch wenn du heftigste Emotionen, zum Beispiel im Streit oder in Stresssituationen in dir spürst. Es ist immer besser, erst einmal tief durchzuatmen, dich nicht gleich von der ersten heftigen Woge deiner Gefühle mitreißen zu lassen, loszuschreien oder sonst wie aufgebracht zu reagieren. Denn wenn du dich mitreißen lässt, wirst du es vielleicht bereuen und dir wünschen, es wieder rückgängig machen zu können. Aber gesagt ist gesagt und getan ist getan. Worte und Handlungen können schwer und dunkel im Raum stehen, wie durch einen bösen Zauber hingehext. Sie strahlen ihre Wirkung aus und können überdauern. Ja, gewiss, manchmal fühlt sich so ein Wutausbruch im Streit vielleicht wie eine Befreiung für dich an und tut dir gut. Aber da liegt der springende Punkt. Sie tut dir gut und lässt den anderen damit allein und stört sein emotionales Gleichgewicht. Innige Beziehungen leben davon, dass Partner, Eltern und Kinder sich gegenseitig mental spiegeln. David Schnarch nennt das den intersubjektiven Zustand und meint damit, dass wir uns mental in den anderen einfühlen. Ja, das sind meine Gefühle. Siehe der zweite Aspekt. Aber wie geht es denn wohl meinem Partner, meinem Kind in diesem Moment? Was ist überhaupt die konkrete Situation, in der wir beide uns befinden? Manchmal vergisst man das im Streit ja ganz und gar. Wir alle können lernen, die Aufmerksamkeit bewusst von uns selbst und unseren Gefühlen abzuziehen und auch die mögliche Perspektive des anderen zu berücksichtigen. Und damit gelingt es uns, die Dynamik der Situation im besten Fall durch Mitgefühl, Humor am allerbesten oder eine klare Ansprache zu überwinden. Dieser dritte Aspekt macht dich auch darauf aufmerksam, maßvoll zu reagieren, also der jeweiligen Situation angemessen, sie also nicht kleiner oder größer zu machen, als sie eigentlich ist. Und hier schließt sich der vierte Aspekt an, sinnvolle Beharrlichkeit.
Denn natürlich fühlen sich Konfliktsituationen nicht nach schönen Ferien am Strand an. Sie sind anstrengend und nervenaufreibend und gleichen wohl eher einem Trip durch die Wüste bei knappem Wasservorrat. Wir alle kennen den Impuls, unangenehme Situationen zu umgehen, bei Auseinandersetzungen davonzulaufen oder zu resignieren. Den 4. Aspekt nennt David Schnarch nicht umsonst nur Beharrlichkeit, denn es braucht gleichfalls den Blick, ohne Scheuklappen, fürs Sinnvolle. Welche Themen also sind aktuell wirklich bedeutsam? Und bist du bereit, daran zu arbeiten und vor allem das Ringen um eine Lösung auszuhalten? Wenn du dir vorstellst, wie es in der Zukunft sein könnte, wenn du jetzt dranbleibst und nicht resignierst, kann dir das helfen, den Fokus auf das Wesentliche hierbei nicht zu verlieren. Alle 4 Aspekte sind miteinander verbunden. Wenn wir also uns selbst akzeptieren, unseren Prinzipien treu sind, unsere Werte leben, wissen wir, wofür es sich lohnt, auch Widrigkeiten und Stürme bzw. trockene Wüstenlandschaften zu durchstehen. Unbehagen und Schmerzen können wir um des inneren Wachsens und Reifens willen ertragen lernen. Und Wachstumsschmerzen gehören zum Leben und Lernfrust zum Lernprozess. Was übrigens den 2. Aspekt, also den stillen Geist und das ruhige Herz betrifft, möchte ich euch meine Entspannungsmeditation für gestresste Eltern ans Herz legen, die ihr in Podcast-Folge, ich glaube, Nummer 3 hören könnt. Und ich kann euch auch das Buch von David Schnarch, das übrigens Intimität und Verlangen heißt, in welchem er also diese 4 Aspekte beschreibt, gerade für Paare in Langzeitbeziehungen sehr empfehlen. Wenn ihr das Gefühl habt, dass das sexuelle Feuer in eurer Beziehung einmal löschen oder bereits erlöscht ist. Schnarch plädiert dafür, nicht gleich aufzugeben. Stichwort sinnvolle Beharrlichkeit. Und sich nicht gleich in einer wilden Affäre zu verlieren. Stichwort stiller Geist, ruhiges Herz. Sondern solche Phasen als typisch für eine intime Langzeitbeziehung anzuerkennen und sie auch als Chance für die eigene innere und gemeinsame Entwicklung als Paar zu begreifen. Sein Ansatz funktioniert vielleicht nicht bei jedem Paar, ist aber durchaus ein Versuch wert. Wie ist es also um dein emotionales Gleichgewicht bestellt? Weißt du, wer du bist, was du willst und welche Ziele du hast? Hast du gelernt oder lernst du gerade, dich selbst zu beruhigen und mit deinen Ängsten selbstständig zurechtzukommen? Reagierst du in aufgebrachten Situationen ruhig und bleibst bei dir und fährst nicht gleich aus deiner Haut? Bleibst du an den Themen dran, die dich und dein Familienleben betreffen? Und hältst du dabei das Ringen um eine Lösung aus? Vielleicht können dich diese Fragen die Woche über begleiten. Vielleicht ist dein emotionales Gleichgewicht ja ein aktuelles Thema in deinem Leben. Und dafür zu ringen lohnt sich bestimmt. Alles Liebe für dich und bis zur nächsten Episode.